hier ist Andrea und willkommen zu einem weiteren Video. Heute wollte ich euch mal zeigen, was ich alles im Oktober gemacht habe. Und zwar habe ich an der Inktober Challenge teilgenommen und habe die abgeschlossen. Also ich würde jetzt nicht sagen, dass ich mich an alle Regeln gehalten habe, aber ich habe alle Wörter, also ich weiß nicht, ob ihr wisst, was es ist. Also bei Inktober, da kriegt man eine Liste mit Wörtern und man kann dann diese Wörter nehmen und dazu was malen. Und wenn man die Challenge abschließt, dann hat man zu jedem Wort was gemalt. Und das sollte man mit Tinte machen. Und das habe ich auch gemacht, aber ich denke, ich habe das so verstanden, dass man nur Tinte verwenden darf und ich habe halt noch Aquarellfarben, und Buntstifte benutzt. Aber das war mir einfach mal egal. Ja, auf der ersten Seite habe ich erstmal alle Tagesthemen aufgeschrieben und abgehakt, sobald ich die fertig hatte. Alles habe ich hier unten noch vergessen. Und ja, los geht's. Tag 1. Fisch. Ich weiß, dass Quallen keine Fische sind, aber es heißt ja Jellyfish. Und deshalb habe ich das trotzdem gemalt, weil ich mal Lust drauf hatte. Tag 2 war Wisp und das hatte ich verstanden als sowas wie Wedeln oder so, aber irgendwie hat das niemand anders so verstanden. Das ist okay. Das soll jemand sein, der bei einer Kistenschacht verloren hat und dann so ein Taschentuch wedelt. Tag 3. Bulky, also muskulös. Und da habe ich mir so ein Bild von so einem Bodybuilder genommen und da ein Smiley drauf getan. Weil ich wollte halt jetzt nicht jemandes Foto abmalen und den soll man dann erkennen. Tag 4. Radio. Und da habe ich ein paar meiner Charaktere gemalt, die teilweise nicht so gut gelungen sind und die ruhen sich gerade in einer Art Wohnzimmer aus und hören zu, was halt im Radio läuft. Dann war Tag 5 Blade, also Klinge. Und das habe ich ziemlich straightforward gemacht, also einfach ein Messer gemalt. Und bis jetzt habe ich jede einzelne Zeichnung mit so einem Federkiel gezeichnet. Und also ich komme damit irgendwie nicht klar. Das finde ich ziemlich schwierig. Und ich habe das dann gegen Ende auch einfach mal aufgegeben. Aber am Anfang habe ich es noch versucht. Dann Tag 6, Rodent. Das heißt Nagetier. Und ich habe einen Capybara gemalt. Weil die toll sind. Okay, Tag 7. Fancy. Und da habe ich mir ein Lied genommen, was Fancy heißt. Und aus dem Musikvideo eins der Bilder abgemalt. Und da gibt es noch viele andere schöne Bilder. Und ja, das war ziemlich einfach und ich mag auch, wie das aussieht. Tag 8. Teeth, also Zähne. Und ich finde das total schwierig, jemanden zu malen, der lächelt und so die Zähne zeigt. Deswegen habe ich das probiert. Ich bin nicht 100% zufrieden, aber jetzt auch nicht super unzufrieden. Tag 9. Throw, also werfen. Und ich wollte so ein bisschen das so ähnlich machen wie bei den Bundesjugendspielen. Da gibt es ja immer solche Strichfiguren, die irgendwas machen. So ähnlich wollte ich das auch aussehen lassen. Die Tinte ist so ein bisschen verlaufen. Naja, egal. Tag 10. Hope. Und das ist auch einer meiner Charaktere. Und die hat gerade eine Pflanze angepflanzt und hofft natürlich, dass sie wächst. Tag 11. Das ist Sellerie. Ich kann Sellerie nicht ausstehen. Ich habe nichts gegen Leute, die Sellerie ausstehen können, aber ich kann Sellerie nicht ausstehen. Tag 12. Slippery, also rutschig. Und da habe ich Moody gezeichnet, die gerade hinfällt, weil sie irgendwo ausgerutscht ist. Tag 13. Dune, also Düne. Und da habe ich mir wieder ein Bild als Vorlage genommen und das größtenteils abgemalt. Und immer wenn es irgendwas Graues in diesen Bildern gibt, dann ist das schwarze Aquarellfarbe, die ein bisschen verdünnt ist. Tag 14. Armor, also Rüstung. Und da wollte ich mich darauf beziehen, dass meistens in Videospielen Frauen irgendwie alberne Rüstung haben, die eigentlich nichts schützt. Und deswegen ist sie so ein bisschen grumpy.
Und er findet es eigentlich okay, wie sie angezogen ist. Tag 15. Outpost. Also Vorposten heißt es auf Deutsch. So. Wie auch immer, ich habe die chinesische Mauer gemalt. Und da mag ich den Stil ganz gerne. Also sowas will ich nochmal machen. So, Tag 16. Rocket. Da habe ich Team Rocket gemalt. Weil die cool sind. Aber ich habe Mauzi rausgelassen, weil ich Mauzi nicht leiden kann. Tag 17. Storm, also Sturm. Ja, da war ich jetzt nicht so kreativ. Also später kommt noch was auch zu dem Thema passen würde. Wo ich ein bisschen kreativer war. Dann 18. Trap, also Falle. Und ich dachte da an diese Szene aus Indiana Jones, wo er da in diesem Tempel ist und er diese goldene Figur wegnimmt und dann fängt ein großer Ball aus Stein an zu rollen, der muss davon wegrennen. Ich dachte, das ist hier auch so ähnlich. Irgendwie haben das andere Leute anders verstanden. Ja, aber ich finde, das ist eine ganz nette kleine Illustration. Und eventuell habe ich das letzte Mal Federn benutzt und kam nicht damit klar. Mal schauen. So, Tag 19. Dizzy, schwindelig. Ja, ich glaube, das ist selbsterklärend. Und da finde ich total cool, wie die Haare geworden sind. Ich glaube, das klappt jetzt ein bisschen besser als früher. Tag 20. Coral, also Koralle. Und erst wollte ich mit Tinte eine Kiste malen oder so ein Viereck und das in Korall anmalen. Habe mich dann aber dagegen entschieden, weil es super dumm ausgesehen hätte mit den ganzen grauen Sachen. Und dann kam Tag 21, Sleep. Das ist, glaube ich, ziemlich selbsterklärend. Und Tag 22, Chef, was auf Englisch Koch heißt. Bei den meisten Sachen habe ich einfach gemalt, was mir in den Kopf kam. Also das erste, was mir in den Kopf kam und nicht so richtig geplant, weil ich dafür irgendwie gerade keine Zeit hatte. Tag 23, RIP. Und das kann man so oder so interpretieren. Also einmal heißt RIP ja zerreißen und ein paar Tage vorher ist meine Hose gerissen. Und dann dachte ich, wow, das passt richtig gut. Und dann habe ich gemerkt, ja, RIP ist ja auch Rest in Peace und einfach diese gerissene Hose ruht jetzt im Frieden. Ich fand's witzig, okay, ich fand's witzig. So, das ist eine Korthose, die gerissen ist. Es war sehr traurig. Aber ich fand es witzig, das zu malen. So, Tag 24. Dig, also graben. Und ich finde diese Hunde, die graben, voll süß. Ja, deswegen habe ich das gemalt. So, Tag 25. Buddy, also Freund. Das ist also ich habe da ein Foto vom Nachbarshund genommen und das ein bisschen verändert, weil der einfach voll lieb ist. Tag 26, Hide, also Verstecken. Da habe ich selber versucht, wie ich mich hinstellen würde an eine Wand, um mich zu verstecken. Und habe davon ein Foto gemacht und so ähnlich ist jetzt der Gesichtsausdruck und die Körperhaltung. Und dann Tag 27, Music. Das ist auch ziemlich straightforward. Da habe ich ein Foto von meiner Geige gemacht und das abgemalt. Tag 28, Float, das heißt treiben. Und da habe ich erst, ich habe dann nach Floßbildern gesucht und dann habe ich so einen Artikel gefunden über 2 Typen, die in Schweden sich ein Floß gebaut haben und damit den Fluss runtergefahren sind. Und das fand ich voll cool. Und vor allem fand ich dieses Floß halt richtig cool, weil es auf dem Floß noch so ein Zelt hat. Ja, dann musste ich das malen. Dann kam Tag 29. Shoes. Und da habe ich meine alten Stiefel genommen und die fotografiert und gemalt und dann noch älter aussehen lassen. Ich glaube, ganz so ranzig sehen die nicht aus, aber vielleicht ist es nur in meinen Augen so. Und schon die letzten beiden. Tag 30, ominous, also bedrohlich. Und da wollte ich so ein bisschen das aussehen lassen wie bei der Zauberer von Oz am Anfang, wo die Hütte wegfliegt mit dem Tornado oder so. Da habe ich halt die Hütte und den Tornado drauf. Ich weiß nicht, ob man das erkennt, aber ich fand die Idee cool.
Und ich finde, also hier habe ich nur einen Brushpen benutzt und das hat aber viel, viel mehr Spaß gemacht als am Anfang. Mit den Federn. Wo haben wir noch Federn? Also ganz... Nee, auch nicht. Ah, das ist das... Diese Seite ist das letzte, wo ich noch Federn benutzt habe und dann war es mir zu doof. Und dann sind wir auch schon bei Tag 31. Crawl. Und das heißt krabbeln. Und deswegen habe ich Ameisen gemalt und ich hatte keine Lust mehr, irgendwas Großartiges zu machen. Erst wollte ich Gollum malen, aber ich hatte keine Lust mehr. Ja, das war's. Ich hoffe, es hat euch gefallen und bis zum nächsten Mal. Tschüss.